Asthma-COPD-Patientin, meine Lungengeräusche nehme ich deutlich wahr. Bei Belastung sind in der Nacht hörbar, nehme ich nicht wahr. Nun, diese Umfrage hat gezeigt, dass ungefähr 70% aller Patientinnen und Patienten Lungengeräusche zu unterschiedlichen Zeitpunkten wahrnehmen. Entweder in Ruhe oder bei körperlicher Belastbar oder auch mal nachts. Andererseits zeigt es aber auch, dass ca. 30% keine Lungengeräusche wahrnehmen. Das kann bedeuten, dass diese entweder tatsächlich bei ihnen nicht existieren oder aber, dass sie nicht dafür sensibilisiert sind, nicht darauf achten und sie nicht wahrnehmen. Lungengeräusche hätten den Vorteil, dass sie, wenn sie beobachtet und in ihrer Intensität und Variabilität beurteilt werden, auch eine Möglichkeit sind, selbst die Therapie zu intensivieren, zu steigern oder auch einmal zu deeskalieren. Also eigentlich eine sehr gute Möglichkeit der Selbstbeobachtung.